Die Zeit geht nicht, sie steht still, wir ziehen durch sie hin. Sie ist ein Karawanserei, wir sind die Pilger drin. Ein etwas, form- und farbenlos, das nur Gestalt gewinnt, wo ihr drin auf- und niedertaucht, bis wieder ihr zerrennt. Es blitzt ein Tropfen Morgentau im Strahl des Sonnenlichts. Ein Tag kann eine Perle sein und ein Jahrhundert nichts. Es ist ein weißes Pergament, die Zeit, und jeder schreibt mit seinem roten Blut darauf, bis ihn der Strom vertreibt. An dich, du wunderbare Welt, du Schönheit ohne End, auch ich schreib meinen Liebesbrief auf dieses Pergament. Froh bin ich, daß ich aufgeblüht in deinem runden Kranz. Zum Dank trüb ich die Quelle nicht und lobe deinen Glanz.